der Showbühne und jetzt bei mir schon auf dem Sofa mit seinem Album «Noch Hunger, der Kuhn». So, da ist er schon. Hey, gut. Hoi. Sorry. Sitzt da. Ich habe noch ein Bier mitgenommen. Oh, Ich dachte, es ist so leer hier und dann können wir doch ein Bier trinken. Ja, unbedingt. Wobei, du weißt, ich und Alkohol, das ist natürlich... Dann gehst du mal auf, dass du ja, ist nicht so Platz weit. Ja? Ja, ist gut. Ah, gut, das verstanden. Du hast wirklich dein eigenes Bier. Also darf man hier trinken? Ist das ist so... Lass mich ganz kurz überlegen. Ist meine Show? Los! Also. Trinken wir es irgendwie? Ja, das hast du kaputt gemacht. Was ist das denn? Ja, okay. Was kann man jetzt... Kindersicher. Hm? Ja, wie du siehst, es funktioniert. Dann mal degustieren. Mal degustieren. Ist da Ja, wirklich Kunst drauf? Das ist ein Wahnsinn. Hä? Was man heute alles machen kann. Sag mal. Ja. Passt, Ist gute Machung, ja. oder? Bäumig. Bäumig. Nein, passt zu der Musik. Es ist leicht. Frisch, spritzig. Nein, ich wollte jetzt wirklich ernsthaft, eines wenigstens in dieser halben Stunde ernsthaft mit jemandem reden. Schade, ja. Gell, Gott. Gölle haben wir auf den Mond geschossen. Der Baschi ist durchbesoffen. Der Polo wissen wir nicht, wie lange er da ist. Bist du parat? Das sind grosse Fußstapfen, oder? Ja, und kannst du die auffüllen? Also, ausfüllen, was hast du das Gefühl? Sind das Vorbilder für dich, die ich jetzt so genannt habe? Nein. Also Vorbilder nicht von der Musik jetzt. Also, solange wie der Polo will ich schon machen, ja. Ja. Aber Also 120 Jahre? musikalisch bin ich jetzt sehr Patent 18 von der Schweiz. Das ich so Ach stimmt, die gibt es ja auch noch. Leben die noch? Also ich frage nicht. Die leben noch. Ich habe gehört schon, ja. Wo kommst denn du her jetzt musikalisch? Du hast gesagt, das sind nicht deine Vorbilder oder so. Hast du schon immer Mundart Folk? Ist jetzt etwas Frisches, würde ich jetzt mal sagen. Auch so habe ich das jetzt so Mumford & Sons und so die Richtung mit schweizerdeutschen Texten. Genau. Schon immer so gemacht? Nein, nicht schon immer. Ich bin einfach schon viel Songs geschrieben und gespielt und das ist mit Singer-Songwriter und das ist von Singer-Songwritern so gekommen, oder? Und das stammt... Also Mundart? Du hast das Mundart schon getextet? Ja, schon Mundart schon getextet. Ja. Schon von klein auf hast du Mundart gesungen? Du bist nie Seit eineinhalb, ja. Nein, natürlich irgendwie... Also früher habe ich mal eine englische... Eben schon, oder? Ja, jeder macht es irgendwann, oder? Nein, das fällt mir einfach auf, weil du kommst aus dem Luzernerischen und gerade dort können wir zum Beispiel auch Hecht her. Könnte man Hecht holen, eventuell die Band? Ja. Traufer kommt es nicht unbedingt, aber... Nein, nicht wirklich. Von anders her, aber Tobi Gmür hat man zum Beispiel noch, die haben alle früher englische Musik gemacht, sind nicht so wahnsinnig erfolgreich gewesen. Und jetzt kommt so eine Welle von Mundart. Wo kommt das her? Wo tust du das verordnen? Von Luzern. Ja, klar. Aber jetzt so gerade ein Traufer, wo von ganz woanders Ecke her. Du, ich weiss nicht, das frage ich mich noch viel. Ich glaube, also die Leute haben einfach gerne Musik, die sie verstehen. Willst du sagen, die Zuhörer sind blöd? Nein, ich will damit sagen, es sind alle Englisch. Nein, das ist auch unser Fernsehkonzept. Ja. Du wissen, also, das funktioniert nicht so. Nein, es gibt auch immer mehr Mundart-Bands. Weil man hat irgendwie, es ist nicht mehr so, früher ist man viel belächelt. Also, als ich noch angefangen habe, so, ich habe mit 20 so angefangen wieder auf Mundart. Weil das Englisch ist dann so... Ja, ist halt schwierig, wenn du Englisch redest. Jetzt sag mal ganz ehrlich. Ja. Ganz ehrlich. Wir sind, wie gesagt, wir haben nicht so hohe Einschaltquoten. Und wir können jetzt unter uns sein. Also. Das, was du machst, findest du das wirklich gut? Also wirklich, es interessiert mich, weil ich habe das Gefühl, wenn man so im Rock Englisch und dann hat man das Gefühl, ich will auch mal stattfinden irgendwo im Radio und dann tut man so, dann wird man ein bisschen breiter und mehr Leute verstehen die Musik und so. Nein, ich habe wirklich das grosse Glück, dass mir das gefällt, wenn ich mache. Sehr schön. Ja, weil es sind ja meine eigenen Songs und also ich glaube, wenn man selber Songs schreibt und die einem nicht gefallen, dann macht man irgendetwas falsch, oder? Hast du wirklich das Gefühl, DJ Bobo gefällt das? Also manchmal ist es auch wirklich nur der schnöde Mammon, wo die Leute hier im Kopf haben. Ja gut, also du hast Musik. Du bist jetzt auch auf Tour mit der Platte hier. Genau. Sie heisst «No Hunger». Und nein, «No Hunger» heisst sie. «No Hunger», ich finde es einfach lustig. «No Hunger». Ja. Es lässt wirklich. Und weißt du, so kommt das? Ja, ich hatte zuerst die Titelmusik von «Germany's Next Topmodel». Ich kann alles Hunger schreiben, wir sagen mit O, oder? Ja. Und dann hat mein Team das Gefühl, hey, das versteht niemand Hunger. Weißt, du kommst von Luzern, aber die Leute kommen mehr so mit Zürichdeutsch. Und ich meine, es ist ja wirklich, das letzte Album war schon auf Platz 1 oder? Ja. Jetzt das Album, also ist wirklich noch Hunger. Nochmal Platz 1, das ist ein fantastisches Gefühl. Jetzt grosse Tour, wo geht es durch? Wie lange? Durch die ganze Schweiz, 10 Jahre planen wir.
Nein, zuerst darf ich noch so eine Fernsehshow machen. Ja. Schenke dir ein Lied. Oh ja, jetzt richtig, 5 Wochen. Oh ja. Also 5 Samstagabend von am 11. März an. Und nachher sind wir unterwegs in der ganzen Deutschschweiz eigentlich. Also man kann auf kunstmusik.ch, wo darf ich noch schauen? Kunstmusik.ch. Das kann ich dann einblenden. Konzerte kann man schauen. Okay, Konzerte? Ja, gerne. Ein Wortspiel! Ein Wortspiel. Was hast du das Gefühl? Ja, bitte? Heiland sagt noch einmal. Nein. Schön. Bringen Sie extra für dich. Agatha mit Mundart, Slangwörter tut es da um sich herum. Auch noch ganz schnell, was ja wirklich auffällt. Was würdest du sagen, zu wie viel Prozent hängt ein Lied, das du schreibst, das du performst auf der Bühne, von deinem Aussehen ab? Auch da sind wir uns sehr ähnlich. Also, ich merke immer wieder, viele schauen meine Show. Und denen, die zuschauen, du merkst mit der Zeit, denen geht es gar nicht mehr um den Inhalt. Du bist doch einfach manchmal auch ein bisschen ausgenutzt. Ja, ein bisschen ausgenutzt. Ja. Agatha, du auch? Also ich auch. Du schon auch? Ich auch, ja? Dankeschön. Ja, auf jeden Fall. Agatha natürlich auch. Agatha ist auch eine transsilvanische Schönheit. Ja, also ich glaube, es gehört alles dazu. Aber ich meine, also wenn es nur so wäre, dann würden die Leute nur an Konzert kommen, um zu schauen. Aber weil heutzutage, ja, aber heutzutage muss das Gesamtpaket muss ja schon stimmen. Habe ich immer stimmen. Ja, also früher ist es nicht so. Elvis hat auch geil ausgesehen. Ja, aber schau, der Herbert Grönemeyer an. Ich meine, das wird doch heute nicht mehr funktionieren. Und du, ich meine, proper junger Mann, oder? Ist er proper schon, oder? Jetzt einmal so. Kann man sagen, da. So. Und natürlich umso schöner, wenn du noch die Musik dazu machst, die dir gefällt. Und vor allem Mundart, finde ich, habe ich jetzt nie hingebracht. Auf Mundart etwas ist auch schwieriger als auf Englisch. Es ist viel schwieriger, weil sobald du etwas sagst, du lässt immer sofort die Hosen runter. Im Text. Ja, du. Aha, so, ja. Nein, du kannst ja im Englischen irgendetwas singen und sagst, das klingt noch schön. Love is in your eye. Das klingt auf Schweizerdeutsch recht doof.